मरीना हुसैन तशरीफ लाती है आपकी भरपूर तालियों के साथ। बिल्कुल बहुत मुस्तैद खातून है और बहुत खिदमत कर रही हैं कम्युनिटी की नाम ठीक और खुश मिजाज भी है। देखा आपने, नाम याद हो गया ना? ये अल्हम्दुलिल्लाह। है। ओके। मेरे दो नाम दे दिए आप लोगों ने। Also, सारे पाकिस्तानी बैठे हुए हैं ऐसे मत जो मैंने तैयारी की थी जी। अस्सलाम वालेकुम। मुझे इन्होंने डॉइच में कहा था तो फिर मैंने डॉइच में तैयार किया है, लेकिन यहाँ तो सारे अपने पाकिस्तानी बैठे हुए हैं, सारे बहन भाई हैं। और ich versuche halt doch auf Deutsch, ja. Meine lieben Damen und Herren und liebe Kinder, ich grüße Sie alle vom Herzen. Schön, dass ihr alle da seid. Wir freuen uns sehr, dass Sie mit uns unsere Unabhängigkeit feiern. Ich heiße Marina Hussain. Ich unterrichte pakistanische Kinder Urdu und Deutsch, Deutsch nicht, ein bisschen Islam in Ditzenbach und in Neusenburg. Ehrenamtlich, also ohne Kost. Und Alhamdulillah in Ditzenbach und auch in Neusenburg habe ich auch die Räumlichkeit bekommen. Und wir sind sehr dankbar, Stadt Neusenburg und Stadt Ditzenbach, dass sie uns die Räumlichkeit zur Verfügung gestellt haben. Die Kinder von pakistanischen Familien, die hier geboren sind, sie haben zwei Heimatländer. Einmal Deutschland, weil sie hier geboren sind. Zum Zweiten Herkunftsland Pakistan. Also für die ist beide Heimatländer. Die Kinder, die hier geboren sind, sie beherrschen die deutsche Sprache sehr gut, weil sie hier aufgewachsen sind. Sie gehen in die Schule, in den Kindergarten und so weiter. Aber sie können sehr wenig Urdu. Sprechen können sie mehr als schreiben und lesen. Und meine Gruppe heißt Al-Karam-Gruppe. और इसमें हम ये lernen hier Urdu und ein bisschen über Religion. Und in der Gruppe, dass wir noch mehr lernen, die Kinder kennen pakistanische Kultur und die alle Feierlichkeiten, das feiern wir auch. Die alle pakistanische Feiertage feiern wir. Und die Kinder, die halten noch Vorträge über Pakistan, über alle Feiertage. Und so lernen sie die pakistanische Kultur. Und zwar die Kinder lernen das, um belohnt zu werden. Aber unser Ziel ist, dass sie ihr Land kennenlernen und die Kultur kennenlernen. Und somit erreiche ich mein Ziel, dass sie mit Pakistan verbunden sind. So. Am 14. August 1947 wurde Pakistan gegründet. Was bedeutet das? Das Wort Pakistan, das sind zwei persische Wörter, Pak und Stan. Pak heißt sauber, Stan heißt Platz, das heißt sauberer Platz. Und das heißt für saubere Leute, weil in unserer Religion wird sehr viel gebetet. Deshalb war der Grund, warum wir Pakistan bräuchten. Pakistans allererst, wer hat geträumt, dass für Muslime sollte ein Land geben? Wer war das? Das war Hazrat Allama Iqbal. Er hat geträumt, er hat seine Vorstellung
in seine Partei vorgelegt und hat gesagt, es soll ein Land geben, da sollen nur Muslime leben. Und Allama Iqbal, er hat in Heidelberg studiert, konnte perfekt Deutsch. Es gibt auch eine Straße, wird sein Name genannt, und zwar Iqbal Ufer. Und dann gibt es auch ein kleines Gedicht, und das ist auch ein Denkmal in Heidelberg. Da gehen Sie gerne hin. Aber er hat seinen Traum nicht verwirklichen können, weil er 1913 gestorben ist. So, wer hat dann Pakistan gegründet? Danach, unser Führer, Quaid Azam Muhammad Ali Jinnah, er hat seinen Traum erfüllt. Alhamdulillah. Und es gibt in Pakistan 5 Provinzen, ihr kennt alle. Und das Wichtige habe ich vorgetragen. Ich glaube, ich beende hiermit an den Vorreden. Dankeschön. तालियां अब मैं